Einen wunderschönen guten Morgen. Es Morgen. ist, was ist denn heute? Samstag. Es ist Samstag und wir essen jetzt Pancakes. US Pancakes. Bei Pancake House. Das zeige ich jetzt nur, damit wir gleich umsonst Pancakes bekommen. Das ist sozusagen ein Product Placement. Nicht. Leider nicht. Oh, unsere Pancakes sind gekommen mit Würstchen, Ei, Speck und Papa hat hier Omelette mit Potatoes und French Toast. Ziemlich, ziemlich geil. Sieht voll geil aus, Omelette. Nehme ich hier. Oh. So, wir sind in der Zwischenzeit südlich gefahren, fast vor Miami bei Fort Lauderdale und gucken uns hier dieses Sawgrass Mills Einkaufszentrum an. Das soll so ganz viele Outlets und sowas geben. Mal gucken. Hört sich zumindest ganz spannend an. Aber hier sind wir, ich sehe gerade, wir sind am Market Food Court. Okay. Mal gucken. Weil gegessen haben wir ja gerade vorhin Pancakes. Wir sind hier mitten im Food-Gebäude angekommen. Da fängt es also an mit Miami's Best Latin American Grill. Dann haben wir hier einen Asiaten, einen Italiener, dann Chipotle, dann einen Japaner, dann Chicken Connection, dann Chao Cajun Grill, dann Subway, Burger King, Tony Roma's, Steak and Fries, Nathan's und da hinten kommt noch mehr American Food. Genauso wie ich mir das immer vorgestellt habe, ohne Witz jetzt. Wirklich genauso. Dieses Vorurteil, dass alle Amerikaner zu dick sind, kommt nicht von ungefähr. Stark. Weißt du, sie kacken sich ein wegen Nippeln, aber du kannst hier eine Sexpuppe in Form eines Lamms kaufen. Das muss man sich mal geben. Heilige Scheiße, wir sind jetzt hier nach Miami gefahren und die Sache ist, wir wollten jetzt hier direkt auf dem Parkplatz. Auf alle Fälle steht da plötzlich so ein Korb und ein Schwarzer steigt in sein Auto und rast los. Und es gab so eine riesen Verfolgungsjagd. Und ich habe leider war die Kamera ein bisschen blöd positioniert. Also ich habe versucht noch zu filmen, vielleicht sieht man ja was. Aber direkt richtig Trouble hier am Start. Wie man sich die USA so vorstellt. Der Cop mit der Knarre in der Hand wollte den festhalten, aber der ist ins Auto gestiegen und losgefahren, wie bei GTA, ich sag's euch. Vielleicht hört ihr das im Hintergrund, aber hier ist echt jetzt richtig Trouble. Man hört hier die ganze Zeit diese Sirenen vom Blaulicht. Geh jetzt mal hier an die Straße und guck direkt mal, ob man da was sieht. So geil, ey. Also nein, eigentlich ist es ein bisschen aufregend, aber mitten Miami Beach hier, Freunde. So viele Cops am Start. So, wir sind jetzt hier mitten auf der Bridge bei Palm Island und Hibiscus Island und hier gibt es einen riesen Polizeieinsatz. Das ist so groß. Ich habe noch nie in meinem Leben Hochhäuser gesehen.